Gut, mein Thema für die Botschaft von der habe ich das dit gestellt. Wo sind die Fodasch für die Familien? Dann würden wir vielleicht noch eins als Kirche kijken, die sind alle Rahmen, die bringen auch gewöhnlich ihre Familien nach Hause in die Kirche und wir sind alle taub durch und uns geht es schön. Aber wenn wir kijken dann in der Welt, wo alles abgerecht ist und wo viele verschiedene Dinge vergehen, da sehen wir, dass das sind nicht alle Fodasch gehorsam nach Gott sein wollen. Und ich würde von der besonders gleich in der Fodasch-Mutter zu sprechen, selbst nennt kijken, was tun wir für unsere Familien? Was tun wir, dass Vorbild sind, was Gott von uns gestellt hat? Und so in dieser Welt geht viele Dinge vor, was Sinn ist, oder streben nur was Gott nicht gefallen hat. Und so, mein Verlangen ist, dass wir als Fodasch wollen stehen und der steht, wo Gott uns haben will haben. Es sind nur wenig Menschen, die wirklich aufrichtig sind im Vergleich für die ganze Welt für Menschen haben. Es sind wenig Menschen, die stehen dann für das, was Wahrheit ist, wo Jesus Christus der Mittelpunkt ist. Viele sitzen in der Kirche, Sonntag für Sonntag, aber kommt dort ist partout, wo Geld ist, dann sind sie nicht aufrichtig. Dann haben sie wirklich, tun sie wirklich ein bisschen legen, dass sie ein bisschen mehr Geld gewinnen. Und von der würde mein Verlangen sein, dass wir uns ein bisschen anlassen, wer sind eigentlich aus dem Führer, oder wer bist du aus dem Führer, wo es um Geld geht, oder wo es um Aufrichtigkeit geht, wo sind wir als Fodasch? Einigkeit ist so vielmals, was es so verschwingen hat, dass die Einigkeit nicht da ist, wenn es kommt, ein bisschen neu geben, oder ein Bruder ein Reich geben, dann verschwingt die Einigkeit. Im Psalm 133, Vers 1 sagt es, wo fein ist es doch, wenn Brüder in Einigkeit leben. Und so, das ist mein Verlangen, dass wir uns freuen, wenn da nicht Einigkeit ist. Dann ich auf einmal im Port von dort, dass die Einigkeit nicht schaffen kann. Aber woran sind wir uns nicht einig? Oder wenn wir uns einig sind, woran sind wir uns einig? Ist dort so, dass Gott wird geehrt und verherrlicht worden, dadurch, dass wir uns einig sind? Viele Menschen, die kicken da nur. Und Jesus selbst sagt, die wollen an uns sein, wenn wir uns einig sind, dass wir Jesus seine Jünger sind. Und mein Verlangen ist, dass wir auch wollen uns einig sein an dem, was Gott sein Wort uns lehren hat. Und das wird dann aber manchmal meinen, dass wir auch gegen uns Fleisch gehen und dass wir uns wollen Dinge aufsehen, was uns aber würden gefallen. So, wenn wir denken an so viel teuer und so viele Menschen leben da und sich mit das, was beschäftigen, als mit Gott sein Wort, was können wir viel tun, das als immer war die Gelegenheit beiden, oder die Gelegenheit wiesen, was Gott sein Wort lehren hat. Und Gott kijkt nach Familien, wo der Dad und die Mama, wo du ein Dad und eine Mama sind, was ihre Kinder lehren, was Gott sein Willen ist. Dort ist, wo Gott sich freuen hat. Wo sind diese Mama und diese Dad, wo du ihre Kinder lehren, was Gott sein Willen ist. Und Epheser 6, Vers 4, du sagst in die Fodasch, und wir können von dir uns sagen, in die Älteren verzehrt jene Kinder nicht. Tragt in christlichen Sinn ab und lud, tragt christlich ab, und dort in christlichen Sinn tragwiesen. Das ist, was uns abgefordert wird, dass wir unsere Kinder lehren dürfen. Das ist uns als Eltern ihre Abgabe und besonders uns als Fodasch, dass wir wollen kicken, wo können wir unsere Familie abtragen und Gott sein Plan nehmen. Und das sagt auch in dem ersten Vers, dass die Kinder schuldig sind, die Eltern zu gehorchen. Und so, dass es von beiden Wegen, dass wir das so nennen, was ist Gott sein Plan. Das sagt, dass wir die wollen reich abtragen und das sagt auch, dass die wollen gehorsam sein. So, und wir als Fodasch haben eine große Verantwortung, dass die Kinder horchen wollen. Und dann, wo sind die Familien, wo der Mann seine Verantwortung nimmt
die Familie zu leiden? Wo sind die Familien, wo wir dort sein, dass der Mann absteht, dass der Vater absteht für dort, was Gott sein Plan ist in der Familie? Wo ist der Mann, was entscheiden kann zwischen Gut und Schlecht? Wo sind die Männer, die keine Entscheidungen treffen zwischen Schlecht und was reich ist? Und so, was braucht das denn? Psalm 119, Vers 9 sagt, wo kann ein junger Mann sein Leben reinholen? Hier kann auch sein, wo kann ein Vater reich von Schlecht unterscheiden? Dann sagt es, wenn er sich daran hält, was dein Wort lehren wird, was dein Wort sein wird, dort ist, wo wir können unterscheiden zwischen reich und unreich. In Vers 10 sagt es, ich sehe dich von ganzem Herzen, lass mich nicht von deinen Geboten aufirren. Ich hol dein Wort im Hort, dass ich nicht gegen die Sünden war. Gott, du sollst gelobt werden, lehr mich zu tun, was du verlangst. So kommen wir drüber durch, wenn wir wollen entscheiden können zwischen Schlecht und zwischen Reich, und dass wir das sein können, der Unterschied, was ist gut und was ist nicht gut, dann braucht es, dass wir uns an Gott sein Wort holen. Dann braucht es, dass wir uns an Gott sein Wort nennen, dass wir weiten, was da geschrieben steht, dass wir das kennen. Das hat nicht bloß mit zu tun, dass wir das weiten, aber mit dort, dass wir das weiten, das auch uns Gewissen reich schaffen. Und wenn wir nicht weiten, was Gott sein Wort lehren, wo kann uns Gewissen dort zwischen reich entscheiden? Yes, das ist still noch Gott sein Plan, und er gibt uns dort im Gewissen, wenn wir nicht durchstudieren, aber das ist dann viel anders, das ist dann schwander. Und Gott sein Plan ist, dass ich und du die Familie reich anleiten. Das ist unsere Verantwortung, die Kinder zu lehren, was reich und was unreich ist, und wo wen das unreich ist und reich ist. Und all Dinge, was in dieser Welt sind, die sind manchmal nicht so unreich. Die in sich selbst sind nicht so unreich. Aber wo leiden die Hand? Wo führen die Hand? Was wird das geben, wenn wir nicht Klarheit merken über dort? Und das ist eine Verantwortung, wo wir als Fodasch besonders sollen kicken. Was tun wir mit dort? Wo kann du Gott sein Wort? Ist dort something, was uns was wert ist? Ist dort something, was uns so viel wert ist, dass wir dort wollen, nur unsere Kinder geben auf dem Weg, dass sie dort folgen wollen. Wenn das für uns was wenig wert sein, wo wird das dann sein für unsere Familien, wo wir für verantwortlich sind? Und mein Gebet und mein Verlangen ist, dass wir das verstehen können, dass wir entscheiden zwischen was reich und unreich ist, und dass wir das weiten, dass das ist Gott sein Will, und dort gebraucht wird, dass wir uns an Gott sein Wort eiven tun, und immer wieder nennen lassen, was ist das rechte Ding zu tun. Wo sind die Fodasch, die willig sind zum Beten, die willig sind, in Vergang zu merken im Gebet anleiten, die Familie im Gebet anleiten und lernen, was Beten ist, was Beten für eine Bedienung hat. In 1. Timotheus 2, Vers 8 sagt es, was ich nun haben will, ist, dass alle Mannslied, wo immer die sind, beten. Sie sollen kein heilige Hang abheben, nicht Bitternis oder Zweifel im Hort haben. So Zweifel und Bitternis, das Gebet verhindern. Und so deswegen ist es wichtig, dass wir wissen, dass wir rein sind, dass wir kein heilige, reine Hang abheben, dass wir wissen, was Gott sein Wort von uns verlangen wird, dass wir dort können geben, dass wir können einen Vergang merken im Gebet, und was Gott sein Wort lehren wird, dass die Familie kann mitgetragen werden, dass die nicht dürfen so fallen, oh, nu moet ik alvara. Oh, dat is so boring. No, dat we kunnen wat verleiden, wat aanleiden, dat die kinderen willen door herankomen. Dat die een tot jankert, wil ze zijn dat we vrij zijn. Dat we reit zijn, dat we kunnen enthalten, want zij in Schwierigkeiten geraten doen. Wo sind die Fodasch, die bereit sind zu kämpfen für dort, was reich ist? Nicht bloß nee sein, aber auch, dass sie tun, was sie können für dort, was reich ist. Wenn wir bloß nee sein und nicht willig sind, einen Kampf ab uns zu nehmen, dann
dann kostet uns das nicht viel. Aber wenn wir willig sind zu kämpfen, das bedeutet so viel wie streng, wir lassen uns die Meier nähern, dass wir wollen können, das Reich zu treffen. Wo sind die Führer, die abstehen im Kampf für den Herrn? 2. Korinther 10, Vers 5 sagt, mit dort, was Gott uns zum Kämpfen bereitstellt, merken wir alle Gedanken zu nichts. Und alles, was hoch und fromm uitlaat, aber uns hindert, Gott immer besser kennenzulernen. Wir nehmen alle Gedanken fast, dass die Christus gehorchen machen. Und das ist wichtig, wofür wir uns Gedanken leben. Gott hat uns reingestellt, an dem, dass wir ihn annehmen, dass wir Jesus annehmen, hat er uns reingestellt zum Kämpfen. Für den Glauben, aber auch für die Familie, ein Vorbild zu sein, und anleiten, was sie wollen, erst, dass Menschen können sein, wo christliche Familien sind. Wo sind die Fodasch für die Familien? Wo sind die von dir? Nehmen die Verantwortung ab? Wo sind die Fodasch, die wirken, was im Höchsten kommt? Wo sind die Fodasch, die abpassen, die bitte der stehen und checken, was kommt in mein Höchsten? Wir dürfen nicht sein, bloß in das Haus, wo wir als Familie sind, wohnen, aber was kommt in uns Hort nennen? Was ist du? Fodasch. Wenn wir nicht wollen abpassen, wo wird die Familie lernen abzupassen, was nennt kommt? In Matthäus 24, Vers 2, 4 sagt es, wer willst du weiter nicht, wann der Herr kommen wird? Und wenn wir würden weiten, dass der Herr kommen wird, würden wir noch erst wollen, something in uns Haus rübernehmen, oder haben wir dort gereinigt, dass wir heute sind, irgendeine Zeit uns Gas abzunehmen, unseren Gast, Jesus Christus bei uns abzunehmen. Oder wenn er campen uns ein Haus holen will, sind wir heute am zu treffen. Frei wir uns zu dem Moment, dass er wird kommen, uns ein Haus holen. Haben wir uns Pflicht getan, haben wir gewirkt, haben wir abgepasst. Vers 43 sagt es, das aber soll je weiten, wenn der Hauswirt gewusst hat, zu wohnen Stunden und in der Nacht der Stähler kommen wird, dann wird er gewirkt haben und nicht loten in sein Haus anbrechen. Du weh, mag je auch reut sein, weil es die Menschen sind, kommt in eine Stunde, wenn je nicht darüber rechnen. Und so du ist es wichtig, dass wir stehen, dass wir wirken, dass wir antworten. Was kommt in uns nehmen? Was ist in uns ben? Was können wir geben? Was ist das, was wir zum Geben haben? Ist das dort, was Gott sich wird lehren wird? Und wenn nicht, dann sollen wir nu was damit tun. Nu haben wir noch Zeit. Wenn wir sein, dann wird es in der Welt von der Tag drehen, alles ist abgeregt, alles ist wild, wie ein Wort. Wenn durch Krankheit Menschen sterben. Wir wollten dort, wir wollen sowieso nicht hier leben bleiben. Wir sind eure Leute, sind wir hier auf diese Erde. Und dann haben wir dort getan, haben wir gewirkt, sind wir aufmerksam gewesen, was in uns Haus nennen geht. Erst einmal, dann wird das so, alles, was im Haus nennt, das ging durch der nennen und dann können wir das sein. Von der ersten Tag, dann haben wir die kleinen Dinge, Cellphones, und da kommt alle Sorten im Haus nennen, was durch Töne Wein kann kommen, was uns aber sehr hindern kann, was uns kann sehr verdorben. Und so du weißt, ist das wichtig. Werk, wie sind wir durch, passen wir ab, was in uns nennen kommen, dass wir wollen können, die Fodasch sein, was wir sollen sein, zum Anleiten, in dem Weg, wenn wir auf einmal sein, dass Jesus kommt, dass wir können sagen, hier sind ich und die du mir anvertraut hast. Das ist so leicht von der ersten Tag, dass wir uns mit der Zahlfond so beschäftigen, dass wir alle anderen Dinge uns verjeten tun. Und ich wünsche, dass wir können aufmerksam sein. Was kommt in uns näher? Was ist, was uns regieren wird? Was ist, was uns anleiten wird? Mein Verlangen ist, dort zu sein, aufrichtig zu stehen, wenn der Tag kommt, dass wir hier weggehen, oder dass Jesus uns holen, dass wir uns mit Frieden entgegengehen und nicht bedauern, oh, in meinem Haus sind noch das und dort und Jahren, das soll noch ich abgeräumt werden, euer Jesus kommt. Und wenn das du ist und das fehlt abzuräumen, dann werden wir das von dir und tun, nicht noch wachen, aber morgen. Wo sind die Fodasch, die Männer, die du geraubt sind, an verschiedene Diensten zu dienen, wo Gott seine Gemeinde kann gebaut werden? Wo sind die Männer? Können die dort mit Frieden tun? Können die dort mit der Freudigkeit tun, was sie für Jesus haben? Ja, die wollen dort in der Freudigkeit tun, aber was ist das für eine Freudigkeit? Ist das, dass Gott sein Wort
uns Anleitung geben wird, in diesen Dienst, wo Gott uns zu berufen hat. Frei wir uns dort. Sind wir bereit, zu gehen für dort, wo Gott uns zu berufen hat? Wo sind die Männer, die bereit sind, zu stehen für dort, was die Bibel lehrt? Was die können sagen, no, Gott sein Wort sagt, es ist dit und dit ist, wo ich mich holen darf. Wo sind die Männer, die stehen und sagen, die Bibel lehrt dit und dort ist, wo ich mich anhole. Dort ist, wo ich noch leben darf. Dort ist, wo ich meine Familie mit will abtragen. Dort ist, wo ich will Anleitungen geben. Dort ist meine Rechtsschnur, wo Gott sein Wort die Anleitung hat. Und dort ist mein Verlangen für die Tauhörcher von der auch, dass Gott sein Wort die Anleitungen geben wird. Wenn der Tag kommt, dass wir hier durch sind, dass wir können sagen, ich habe nur dein Wort noch angelegt, ich freue mich, Jesus die zu treffen. Wo sind die Fodasch, die bereit sind, die Familie noch Gott sein Willen zu leiden? Wo sind die? Bist du ein von den Fodasch, die das alle anwandt, was er weiß, was er kann anwenden, und die Familie noch Gott sein Willen zu leiden? Vater, freust du dich, wenn du was Rechnung geben für dort, wo du anleiten lässt? Kannst du sagen, ich freue mich, dass ich eine Rechnung habe, dass ich nicht nur mein Gutdenken nur Bruch anleiten. Wir haben Gott sein Wort und dort können wir immer weiter trägen und dann gehen und uns an dort holen. Wir sind nicht wo auf der Stadt nach die Joche und du tust something und ich weiß nicht was. No, Gott hat uns sein Wort gegeben und dort können wir sein, wo anzuladen. Und vorher bist du da, wo du so sind. Freust du dich dort auch. Dass du mit deiner Familie tot morgen andachen. Kann deine Familie die so, dass du willig bist, die Bibel zu nehmen und zu lesen? Kann deine Familie die so, dass du noch mal Frauen das, was das geht? Wenn du Schwierigkeiten hast, als ein Kind, wirst du können den Vater gehen und sagen, ich kämpfe mit something, mir geht das schwer, ich weiß mir damit nicht. Hast du so ein Vater, Kind, dass du kannst nach den Vater gehen? Vater, bist du bereit, wenn dein Kind wird kommen, die wird fragen? Hast du die Antwort? Kannst du dein Kind trösten? Kannst du das raushalten aus dem Kampf, wo du bist? Vater, wo bist du von dir? Mein Verlangen ist, dass du was abwirken. Für mich selbst und für die, die du das von dir hören lässt, wirst du Gott sein Wort praktizieren. Wirst du dort lesen, das du dort. Wenn du das, dann wirst du dich freuen für den Moment, wenn Jesus wird kommen. Die Kinder, die wollen sich freuen, wenn sie sagen, die Vater kommt nach Haus. Die Kinder wollen sich freuen, wenn sie das sagen, die Eltern sitzen tot auf dem Sofa. Die wollen sich freuen, wenn sie sagen, dass sie in Trouble geraten sind und die können nur die Eltern gehen und sagen, wo ihnen das gehen ist. Sie sind glücklich gewesen, oder haben something getan, was nicht reich ist. Haben die Kinder diesen Trost, wo die können hingehen und frei werden. Die Mamas haben einen sehr wichtigen Platz in der Familie, zum halten, dass die Kinder einen safe Platz haben. Mamas haben einen sehr wichtigen Platz für die Männer zu beten, für die Dads zu beten, dass die wollen reich anleiten. Die Mamas, die verdrießlich sind und die Kinder so viel ausschalten, die tragen Kinder ab, die sich nicht rot mit ihren Problemen. Mamas, die nicht können sich beherrschen, wenn Dinge nicht reich sind, die tun große Video an ihre Kinder, wenn die in Troubles geraten sind, dass die nicht wissen, wo die hin sollen. Mama, bist du eine verdrießliche Mama? Dann lehre Gott sein Wort zu leben. Nicht eine verdrießliche Mama zu sein. Wenn ich daran denke, wo ich ab war, und wo das dann war, dann freue ich mich von dir noch fern. Habe ich genug gewiss von Gott sein Wort von klein an. Es mir dort soll genug Hart gelegt werden. Von der an aus dem Dad leih ich meine Kinder dort Wort Gottes soll genug Hart, dass sie nur dort leben will. Haben sie ein Verlangen,
nur Gott sein Wort zu leben. Gott hat einen Plan für die Familie, dass die Kinder glücklich sein, dass die Kinder beschützt bleiben von vielen Schwierigkeiten, dass die Kinder ein Verlangen haben, tüß bei der Familie zu sein, das ist Gott sein Plan, dass die Kinder einen safe Platz haben, dass die wollen da sein. Wir als Eltern haben eine Aufgabe, den Platz so zu haben, dass die Kinder sich tüßig fühlen. Yes, wir wollen alle als Eltern am Fuß anwollen, dass wir kommen auf so viele Städten kart. Dass wir Dinge getan haben, oder dass wir kart gekommen sind, dass wir nicht haben uns getan, was wir haben können getan haben. Dann ist es wichtig, dass wir von der anfangen und das tun, was wir können. Unsere Kinder, die sind ein Leben gesäult. Und das sind die von klein an. Das sind die nicht mehr da, wenn die erst 18 und für sich selbst sind. Lebe und so zu behandeln, dass sie das fühlen, dass sie in ihr Leben gesäult sind. Das Eltern, die wollen ihre Kinder anweitend holen, bis die 18 Jahre sind, und dann für sich zu lernen und zu sagen, was reich und arg ist. Und dann sind sie ein bisschen weit hin. Wenn ein Kind, wo sich amaklich verholen wird, oder nicht reich verholen wird, was tun wir als Eltern? Sei wir bloß, dass das Kind angehorsam ist, oder nehmen wir die Zeit, uns mit dem Kind durchsagen und fragen, wo das anders wirklich geht. Ist das something, was der hat auch getan, was sich verpflichtet fühlt, sind wir als Eltern dort, dass das Kind frei merken, dass er kann frei sein. Oder ja, wie das Kind mit dem amaklige Gefühl zu baden, und das Licht im Baden weiter zu arg, das schuldig, und dreht sich durch und kann nicht schlupen. Und wir als Eltern, wir kümmern uns nicht. Dort steht, wo wir die Kinder ihr Gewissen hart merken, dass die nicht mehr so leicht antworten, wenn sie arg getan haben. Und mein Verlangen ist, dass wir Kinder aufmerksam sind. Benehmen unsere Kinder sich anders, oder fragen. Haben wir Zeit, zum Frauen, was das wirklich geht? Sind wir bereit, um unsere Kinder fragen, was ist, was die bedrückt? Was ist, was die merkt, diese anormal zu benehmen? Wenn wir uns Kind nicht frei merken, dann liegt das vielmals im Bad und dreht sich. Oder das weiß sich nicht mit den Sachen, wo wir schuldig sind. Wir sind schuldig, die Kinder frei zu merken. Und wenn wir all das so betrachten, dann, wir haben ein sehr klares Wort, was wir uns gerne betrachten, in 2. Timotheus, der 3. Kapitel, wo wir können helfen sein, damit unsere Kinder können frei sein. Und nicht bloß dort, aber dass wir selbst können reich Entscheidungen treffen. So dass ich erst am Anfang al sehe, dort wo sind die Fodasch, die Entscheidungen merken zwischen arg und reich. Wo sind die? 2. Timotheus 3, Vers, ich will von Vers 10 anfangen zu lesen und durch 17. Du sagst, du bist mit meiner Liebe, mein Benehmen, mein Streben, mein Glauben, meine Geduld und meine Leib und meine Beständigkeit in den Lieden, die mir zugesagt worden, bekannt. So hier redet Paulus zu Timotheus, was am alles begegnet ist. Er hat viel, muss Lieden wegen sein Glauben. Und dann sagt er wieder, und was ich in Antiochia, Ikonien und Lystra uitholen muss, weißt du, und uit all dem raad der Herr mir rüht. Das hat Timotheus zugekickt. Er weiß, dass Paulus beständig wird. Und dann in Vers 12, da sagt er, all die den festen Willen haben, als Christen fromm zu leben, müssen mit Verfolgung rechnen. Das ist something, was uns Fleisch nicht gefallen hat. Das ist something, was uns Fleisch nicht will. Aber wenn wir fromm und für Christus leben wollen, dann sagt Paulus uns, da können wir mit rechnen, dass wir einen wahren Stand beleben. Und dann in Vers 13 sagt er, aber mit den gottlosen und verleidenden Menschen wird es je länger, je schlimmer, die verleiden und werden verleiht. So, warum haben wir hier eine mehr das Vers? Das ist eine Warnung für uns, dass wir uns nicht verleiden lassen. Das ist something, das wir können betrachten, wo es handelt mit Menschen, die nicht nur Gott sein wollen, leben wollen. Aber dann in Vers 14, du sagst Paulus zu Timotheus,
Du aber bleibe dort, wo du gelehrt hast. Und die anvertraut ist, weil du weißt, von wem du gelehrt hast. Paulus, der sagte Timotheus, check drei von wo du gelehrt hast. Wer hat die gelehrt? Und wenn wir checken dann in Kapitel 1, Vers 5, da sehen wir, dass Mama und Großmama haben Timotheus gelehrt. Und was haben sie ihm gelehrt? In Vers 15 sagt es, willst du von Kind an mit der Heiligen Schrift bekannt bist, kann dir den Weg weisen, wo du durch den Glauben an Christus Jesus kannst selig werden. So hier trainen dort, wo sind die Fodasch, die Kinder dort wissen, wo sie können geraten werden. Wo sind die Fodasch, die Mamas, wo die Kinder dort wissen, das ist, wodurch wir können geraten sein. Das ist, wodurch wir können frei leben. Wo sind die Eltern, die dort tun? Dann sagt es in 16. Vers, alle Schrift von Gott gegeben ist wertvoll, uns zu belehren, uns auszubessern, uns treu zu weisen und uns zu unterrichten, wo reich zu leben. So, das wird Gottes erst dort zu tun. Das sagt es erstens erst, zum uns belehren. Und wenn wir das erst belehren, dann ist das something, wo wir machen anfangen, oder wo wir von weich machen. Wenn uns belehrt macht, das meint so viel wie sind, wo wir was machen, was lernen, dass das nicht so dort soll sein. Und dann sagt es, uitbeteren, wo wir all auf dem Weg sind, für Gott zu leben, da wo wir nach anwollen, wir haben auch Dinge zu verbessern, dass die reichter sind, nur Gott sein Willen noch. Und dann noch Tragweisen, dass uns was machen, drei auf dem Weg nicht gewesen, da kann sein, dass wir einen Fehler machen, und uns mal drei nicht gewesen, uns mal trag gewesen. Und dann hat uns gelehrt, wo wir können reich leben. Das ist, was Paulus meint, wenn er sagte Timotheus, bleibe dort, wo du gelehrt bist. Wir alle kennen diesen Vers gut, dass wir sagen, bleiben wir dort, wo wir gelehrt sind. Aber was ist, was wir gelehrt haben? Haben wir gelehrt, nur Gott sein Willen zu leben, nur Gott sein Wort nur zu leben? Haben wir gelehrt, Gott die Bibel zu nehmen und durch uns das Leben zu segnen und durch nur zu leben? Und dann in der 17. Vers sagt es, so dass ein Gottesmensch imstande ist, in guten Worten Geschenk zu sein. Ein anderer wird sein, reich zu leben. Mir jankert der 16. Vers und der 17. Vers eine gute Nachricht Bibel zu lesen. Da ist eine jüdische Bibel und da sagt es, sie dienen dir aber auch bei deiner Aufgabe als Lehrer der Gemeinde. Paulus sagt, dass die Schrift, der helpt die auch, als ein Lehrer in der Kirche zu sein, die Abgabe zu tun. Und dann sagt er, denn jede Schrift, die von Gottes Geist angegeben wurde, ist nützlich für die Unterweisung im Glauben, für die Zurechtweisung und Besserung der Irrenden, für die Erziehung zu einem Leben, das Gott gefällt. So dort ist, wird Gottes uns gegeben ist. Vers 17. Mit den heiligen Schriften in der Hand ist der Mensch, der sich Gott zur Verfügung gestellt hat, ausgerüstet für alle Aufgaben seines Dienstes. So, mit dem Wort Gottes in unserer Hand, dann haben wir alles, was das braucht, um nur Gott sein Willen nur zu leben. Und das wird mein Wunsch und Gebet sein für uns alle, die das tauchen tun. Mag Gott uns Gnade und Weisheit geben, stärken an dem, was Gott sein Wort lehren wird, die Freudigkeit geben, das Wort Gottes auch wieder zu reden. Auch dass die Familie weiß, das ist die Radung, das ist der Weg, um ein gerechtes Leben zu leben. Was so weit von dir, und wir uns hauptsächlich zum Beten. Vater, die allein trafft ihr. Du bist der, der uns angenommen hat. Du bist der, der uns durch Jesus Christus gereinigt hat. Vater, du sind wir dankbar für. Und Vater, wir beten, dass dein Wort an uns wird Leben jetzt sein. Dass wir nicht wollen bloß sein, bleibe dort, wo du gelehrt bist. Aber dass wir wollen unser Segen, was Gott sein Wort lehren wird. Und dass uns hört, mit dort stemmen wird, was dein Wort lehren wird. Vater, ich bete, dass du wirst jeder Vater, jeder Mama segnen und Weisheit geben und Geduld geben, dass sie wollen können, die Familien anleiten, dass mehr Kinder wollen können rechte Entscheidungen treffen und nicht sich
verbeteren in teenage years met alle dingen wat in de wereld aan te bieden zijn en daarna met dat wat we als ouderen hingen laten gaan. Vader, mocht u ons vergeven, mocht u ons nu aanzien, mocht u ons zijn in der dien woord in Jezus' naam. Amen.